Der Wahrsager und der Pfarrer helfen der Sarah, dass mien Leben wieder zurechtkimmt. Kathi verschachert an Sebi sei Viechfuder, weil's net weiß, dass der des schon an eppern andern verkauft hat. Drum schlagt's nachher des Geschäft wieder zurück. Danach hilft's als Braumeisterin beim Brei aus und da macht se sich recht gut. Zu der Gmoaschreiberin sein Purzeltag hat d'Leni e Kisten mit Gschenker, wo se jeder ebbs außernimmt, was er derer schenken möcht. Uri fahrt wieder auf Italien obe zu sein Gspusi. Der Michi ruiniert unversehens an Gregor sei Glotzen. Aber der bringt e gscheite Brotzeit daher und mit der Ur-Uri seiner Glotzen kinnen's nachher Griebe zum Bolzen zuschauen. Mit einer Colaflaschen versaut der Joschi den weißen Plafond von der Stum. Und wegen den werden jetzt alle Wänd schwarzblau gestrichen. Wie's nachher 4 hant, steigt dann Lorenz sei Hund ins Farbhafel eine und versaut mit seine Haxen die ganze Stum. An Gregor sei preißische Stieftochter sagt ihm, dass der Till ihrer Gspusi is. Des gfallt ihm gar net und an Rolli seiner preißischen Pflegtochter aa net. Der Rolli muss jetzt die halbe Zeit in Malle hausen und sich um sei Mutter kümmern. Und mit sein Vadern kriegt er sich aa.